sich Plattenfeger. Offenbach glaubt das keiner, dass die Tropfsteinhöhle gestern noch zu scherzen bereit war. Der Chinese verblickt das Zentrum von Hamsterdam. Sprachwörter sind seine Industriegenossenschaft. Wiederholungen ermüden im Meer. Die Scherze flackern im Hammer. Der Docht kennt die Hinterschachteln. Der Bebauungsplan wartet geduldig auf sein Abendbrot. Der Würgemeister heiratete seine Frau an einem Leidtag. Sie rollen viele Kinder. Silbrig lernt man die Sprache am schnellsten. Gehen lernen wir mit der Waffel in der Hand. Faust begegnet der Zukunft mit Gelassenheit.